ist, wenn Ruby uns entdeckt? Dann ist die Überraschung kaputt. Ruby ist mit Waschen beschäftigt. Das ist ein guter Zeitpunkt. Wo wollen wir denn hier süße Blasen finden, Freunde? Immerhin wachsen die nicht auf Bäumen. Nein, Sarah, aber sie wachsen versteckt an Büschen in wucherndem Gras. In wucherndem Gras? Nein. Es spielt keine Rolle, wo sie wachsen, wenn sie Ruby nur wieder fröhlich machen. Und dafür würden wir überall hingehen, richtig? Richtig! Richtig? Und los! Sehr schön. Und jetzt, wo du dich groß fühlst, sprich auch groß, Dagi. Etwa so. Erstmal atmest du tief ein. Gut, das machst du schon ganz fein. Und nun reck dich, du wirst sehen. Jetzt wird's gleich viel besser gehen. Ich spreche groß. Groß? Groß wie ein großer Baum. Wie der Saurierfelsen, so groß? Ja, so groß wie es nur geht. Ich spreche groß und laut. Komm, versuchen wir's nochmal. Ruf ganz laut ins große Tal. Deine Stimme macht dich stolz. Du bist aus besonderem Holz. Ich spreche laut. Richtig laut und groß. Wie ein großer Baum. Ja, man glaubt es kaum. Wie ein Felsen so groß. Groß wie das größte Groß. Ich bin riesengroß. Hey, hier ist was los. Du sprichst laut und groß. Danke, Ruby. Hallo, meine Freunde. Meine Freunde, hallo. Hey, Ruby. Dagi? Kann ich ein paar Baumsterne haben? Na ja, klar. Hier. Hey, versuchst du irgendwie anders zu sprechen, Dagi? Ja, das tue ich. Oh, ja, ja. Ich meine... Ja, Zera. Seit ich mich groß fühle, spreche ich auch größer und lauter. Naja, es würde helfen, wenn du ein kleines bisschen länger wärst. Eines Tages wird sie auch größer sein. Freunde! Hey, Freunde! Stellt euch vor, ich habe eine tolle neue Höhle gefunden. Kommt mit, die müsst ihr euch ansehen. Tja, Chomper, die ist, naja, ganz nett. Ja, irgendwie sehr höhlig. Schön, dass sie euch auch gefällt. Das Beste daran ist, keine Steinzähne. Wenn das nur ein Versehen war, dann kannst du einfach sagen, ups, ebs, und dich bei ihr entschuldigen. Was soll ich sagen? Du sagst nur, ups, ebs, ups, ebs, das war ein Versehen. Ups, ebs, ups, ups, ebs. Ups, ebs, ups, ebs, das war ein... Ups, ebs, ups, ups, ebs. Ich war ganz allein und verlor Trias Stein. Ups, ebs, ups, ebs. Ich hab laut geschrien, das war gar nicht schön. Ups, ebs, ups, ebs. Er sollte nicht ins Wasser knallen. Nein, nein. Sie war traurig, das hat ihr nicht gefallen. Ups, ebs, ups, ebs. Das war ein Versehen. Ups, ebs, ups, ups, ebs. Es hat laut gekracht, du hast Mist gemacht. Und du kannst die Zeit nicht zurückdrehen. Dann sag ups, ebs, ups, ebs. Das war ein Versehen. Ups, ebs, ups, ups, ebs. Das war ein Versehen. Ups, ups, ups. Ja, ja, ja. Jetzt sagst du einfach ups, ups zu Tria und dass dir die Sache mit dem verlorenen Stein leid tut. Das ist ja schön und gut, Ducky, aber... Aber das reicht nicht aus. Ich muss noch mehr machen. Klapp, klapp. Hallo, meine Freunde. Meine Freunde, hallo. Hallo, Ruby. Hi. Hey, Chomper, was ist denn los? Ach, na ja, eigentlich nicht viel. Ich muss nur eine neue Höhle finden. Hm?
Immer stimmt irgendwas mit Chompas Höhle nicht. Jap, jap, jap. Nein, nicht immer. Ruby und ich sind sehr froh, dass eure Familien uns die geheimen Höhlen überlassen haben. Mhm. Besonders wegen Rotklaue und seiner Schnellschnapper, die sich im geheimnisvollen Jenseits rumtreiben. Schön. Und was ist diesmal mit eurer Höhle, Chompa? Na ja, sie leckt. Es ist eine Höhle. So schlimm kann das doch nicht sein. Nicht stehen bleiben. Hab dir, Ducky! Oder auch nicht. Zieh dich hoch, Spike! Oh nein, nie wieder Glitzersteine. Nein, nein, nein! Petri, du musst Hilfe holen. Ich flieg hier nicht. Nein, dann wird Berg noch mehr böse. Was für ein schöner Geschenkeplatz. Ach, sollte nicht vielleicht jemand, der sich ein bisschen besser mit Geschenkefeiern auskennt, die Anweisungen geben? Chompa? Oh? Das ist Ruby. Oh nein, nein, nein. Ducky, Chompa, wir halten sie auf. Zera, du bereitest den Rest vor. Alles klar. Hallo, meine Freunde. Meine Freunde, hallo. Hallo, Ruby. Stimmt irgendwas nicht? Nein, wir wollten nur... Wir haben gerade einen langen Spaziergang hinter uns. Wir sind fix und fertig. Das sind wir. Oh ja. Oh, also ich hab gehofft, wir könnten zusammen sein und ein bisschen spielen. Wir machen erst mal ein Nickerchen. Vielleicht spielen wir später. Oh, na schön. Dann gehe ich eben zu meinem Nachdenkeplatz und sehe mir meinen Schlüpftagstern an. Immer schön langsam, ein Schritt nach dem anderen. Rate mal, was ich für dich habe. Wir sind extra hierher gekommen, um für dich einen Glitzerstein zu suchen und... Zera, pass auf! Oh nein! Ups. Ups. Es tut mir sehr leid, Tria. Ich meine alles. Ich bin froh, dass dir nichts passiert ist. Du bist mir viel wichtiger als alle Glitzersteine zusammen. Na dann, Abmarsch nach Hause alle miteinander. Ich habe das öfter gesehen, als ich sagen kann. Wirklich? Aber ja, Chompa, du wirst alle deine Zähne verlieren. Alle Zähne? Normale Schafzähne verlieren ganz normal ihre Zähne. Also wenn du deine Zähne verlierst, dann bist du ein ganz normaler Schafzahn. Ich bin ganz normal? Los, gib mir mal deine Klaue. Fühlst du das? Siehst du, das ist ein neuer Zahn. Ein neuer Zahn? Ja, ein neuer Zahn. Und dieser neue Zahn bleibt dann, bis du alt bist. Wirklich? Oh. Ich bin so glücklich, dass ich so wie alle bin. Die große helle Scheibe scheint heller tief in mir drin. Mir fehlt ein Zahn. Ja, ja, er ist weg für immer. Aber da wächst ein neuer heran. Das ist normal. Auch wenn es ungewohnt ist. Und jetzt weiß ich, da ist nichts Schlimmes dran. Ich bin so glücklich, dass ich so wie alle bin. Die große helle Scheibe scheint heller tief in mir drin. Ich könnte juchzen, weil ich froh und glücklich bin. Die große helle Scheibe scheint heller tief in mir drin. Ich bin
den neuen Zahn schon sehen? Na, noch nicht. Aber ich möchte mir deine Zähne auch nicht von so nahem ansehen. Wie ist es jetzt? Na. Erst regen Sie sich wegen der Matschepampe auf und dann wegen eines Zahns. Und jetzt stehen Sie selber in der Matschepampe. Hey! Seht mal hier, Freunde, ich habe einen neuen Trick. Ich nenne es Baumstammlaufen. Wenn ihr genau aufpasst, dann könnt ihr das auch. Zuerst müsst ihr raufklettern. Das ist ganz schön schwierig. Dann steht ihr auf. Das ist noch viel, viel schwieriger. Und nicht runterfallen. Das ist das Schwierigste vom Ganzen. Und jetzt fangt ihr an zu laufen. Immer schneller und schneller. Je schneller, desto besser. Jetzt bin ich so schnell wie der Wind. Das macht Spaß. Japp, japp, japp. Oh ja, das müssen wir auch versuchen. Baumstammlaufen wird euch Spaß machen. Japp, japp, japp. Und man kann es ganz leicht lernen. Ich zeig euch gern, wie es geht. Oh ja! Hey, ich versuch's jetzt mal, Ducky. Ist nicht so schlimm, wenn ich nass werde. Macht Platz, ich will's auch versuchen. Los, komm ins Wasser, Petri. Petri, nicht ganz sicher. Littlefoot erst versucht. Oh nein, nicht ich, Petri. Hm? Vierbeiner wie wir können die Beine beim Laufen nicht so dicht zusammensetzen. Aber wir sehen uns das gerne an. Alles klar, auf ihn mit Gebrüll. Matschepampe-Pfuhl jetzt schon eine ganze Weile, aber ich glaube nicht, dass wir ihn finden werden. Na, vielleicht deshalb, weil Matschepampe-Pfuhl geheim sind. Keine Sorge, Jumper wird uns schon dahin führen. Hä? Huh? Da lang. Bist du dir ganz sicher? Tria da hingeging? Das sagt mir meine Schnüffelnase. Dann gehen wir auch da rein. Das ist aber komischer Ort für Entspannung. Also ich könnte mich hier niemals entspannen. Nein, nein, nein. Ach, was soll's, ist halb so wild. Autsch, irgendwas Petri gebeißt. Ach du Digga, Dino, ein Zoom-Stechling. Ich glaub nicht, dass der gut schmeckt, Chomper. Ja. Schön scharf. Sieht aus, als hättest du dem Stechling Angst eingejagt. Oh nein, er kommt wieder zurück. Und er hat alle seine Freunde mitgebracht. Weg! Versucht hätte. Halt, Tera! Hilfe! Hilfe! Hilfe!
das war doch Zira. Sie treibt auf das fallende Wasser zu. Ich werde sie retten. Der Felsen müsste das schnelle Wasser blockieren und Zira davor schützen, runterzufallen. Aber Herr Dreihorn, der Felsen ist riesig. Nichts und niemand kann den bewegen. Was ein Dreihorn sich in den Kopf gesetzt hat, das schafft es auch. Ich werd's dir zeigen. Beide helfen ihnen. Also schön, Jungs. Versuchen wir es alle drei zusammen. Schneller, Zira, gleich hier. Sekunde. Vermisst, Ellie. Wir haben uns lange nicht gesehen. Oh ja. Und wie geht's dir? Hast du viel erlebt? Wollen wir Fangen spielen oder Wasserspritzen an einer Wasserstelle? Oder vielleicht verstecken? Egal, was du willst. Wir spielen es. Stimmt's, Littlefoot? Ja, genau. Los, komm! Ellie! Was ist denn, Ellie? Komm schon! Hey, Ellie! Eigentlich habe ich einen neuen Freund, mit dem ich spiele. Das geht klar. Der kann auch mitkommen. Ich glaube nicht, dass Red das will. Hm? Er will nicht mit uns spielen? Wer ist dieser Red überhaupt? Ich bin Red. Na und? Ich bin Zira und das ist Littlefoot. Wir sind Ellies alte Freunde. Sag's ihnen. Red ist ein mutiger Dino. Aber er spielt nicht mit Kindern, die er nicht kennt. Das klingt aber nicht sehr mutig. Oh. Ach, was du nicht sagst, Lilliput. Mein Name ist Littlefoot. Na und? Ich bin Red, der tapfere Retter. Der Held der Herde, der Schafzahnangsteinjager. Der Held der Herde? Der Schafzahnangsteinjager? Die Schafzähne, die wir gesehen haben, haben nicht mal Angst vor Feuersteinen, Erdrütteln oder rauchenden Bergen. Geschweige denn vor kleinen Langhälsen. Aber vor mir schon. Ein sprechender Schafzahn? Davon habe ich ja noch nie gehört. Ein Schafzahn? Das ist ja nicht. Er ist ein Schafzahn. Wen interessiert, ob er spricht? Der muss ja weg. Uns bleibt nichts anderes übrig.